Hitradio FFH. Achtung, Alexa. Penton Allgäu für Felgenträger. Daniel Fischer hier. Bin ich da jetzt wirklich in der Pension im Allgäu gelandet? Ja. Ich bin ein bisschen baff. Ich habe sie nämlich über meine Alexa angerufen. Das Ding ist echt cool. Ich hab's nicht, aber egal. Ich habe daheim im Haus alles mit Alexa verbunden. Also Licht, Musik, alles. Okay. Sogar den Kamin. Wahnsinn. Aber weshalb ich anrufe, ich würde gerne bei Ihnen diesen Sommer noch Urlaub machen. Ja. Oh je, jetzt klingelt's bei mir an der Haustür. Darf ich nur mal schnell aufmachen gehen? Ja, klar. Geht auch ratzfatz. Ja, alles klar. Hallo, hier spricht Alexa. Okay. Soll Alexa das Fußballquiz jetzt fortsetzen? Ja. Was haben ein Fußballspiel und die französische Revolution gemeinsam? Beides geht 90 Minuten. Oder bei beidem wird geköpft. Ja, stimmt. Du musst dich entscheiden. Also bei beiden wird geköpft. Die Antwort ist richtig. Gut. Hier kommt die nächste Frage. Was sollten Fans bei einem Spiel mit ihrer Mannschaft machen? Anfeuern oder ausbuhen? Anfeuern. Ich habe dich nicht verstanden. Anfeuern. Alexa hat den Befehl Anfeuern verstanden. Genau. Ich schalte den Gaskamin jetzt an. Nein, bitte nicht. Achtung, der Kamin heizt nur das Wohnzimmer. Keine Ahnung. Soll ich noch die anderen Heizungen in der Wohnung aufdrehen? Nein. Alexa hat fein verstanden. Ich habe aber Nein gesagt. Ich drehe die Heizungen jetzt auf. Nein. Soll ich auch die Fußbodenheizung einschalten? Nein. Du musst klare Befehle geben. Ja, tu ich doch. So, da bin ich wieder. Ja. Warum brennt denn der Kamin? Ich wollte anfeuern, die Alexa. Wie? Also da war so eine Quizfrage. Und da habe ich gesagt, anfeuern beim Fußball. Und dann hat sie angefeuert. Ach, Sie haben mein Fußballquiz weitergespielt. Ja. Sie haben ja hoffentlich nicht noch mehr Geräte eingeschaltet. Ja, Heizung. Aber bitte nur die normale und nicht auch noch die Fußbodenheizung. Die braucht einen Tag, bis sie wieder aus ist. Doch, da hat sie auch davon geredet. Ich habe immer gesagt nein. Seit einer Woche lüften wir nur noch nachts wegen der Hitze tagsüber. Ja, dann hätten sie mal nicht Alexa an die Hörer stellen dürfen. Ich komme hier gerade echt ganz schön ins Schwitzen. Fragen Sie mich mal. Zum Glück sind Sie gerade im Radio. Da kann ich als nächstes wenigstens einen coolen Song spielen. Nee, ne? Mit Radio FFH in Hessen, doch. Sie dürfen trotzdem zum Urlaub kommen. Versprochen, ja? Aber ohne das Teil. Achtung, Alexa. Jeden Morgen neu in der FFH Morning Show mit Daniel und Julia.